Hallo, herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Heute gibt es endlich mal wieder einen Lookbook mit ganzen 5 Looks für euch. Etwas anders als erwartet, das Thema ist nämlich etwas sportlicher. Ich war für dieses Video extra in London und habe Nike besucht. Dort wurde nämlich die brandneue Techpack Kollektion vorgestellt und ich habe die einfach gleich mal anprobiert und da 5 Looks für euch zusammengestellt. Wenn ihr aber auch noch mehr zu dem Trip erfahren wollt, dann müsst ihr noch bis Sonntag warten. Da lade ich nämlich einen Vlog hoch, wo ich euch ein bisschen mitnehme und wo ihr auch ein paar ganz schöne Behind-the-Scenes-Aufnahmen sehen könnt. Dazu aber ein paar mehr Infos in der Infobox und da solltet ihr übrigens sowieso reinschauen. Da habe ich nämlich ein kleines Gewinnspiel für euch versteckt. Das mache ich momentan in fast jedem Video und schaut da am besten einfach mal vorbei, damit ihr da Bescheid wisst. Jetzt möchte ich aber gar nicht mehr so viel erzählen. Ich wünsche euch ganz viel Spaß mit meinen 5 Looks. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Das war es jetzt auch schon mit meinem Video. Ich würde euch bitten, dass ihr mir einfach unten kommentiert, welcher der 5 Looks euch am besten gefallen hat. Welchen würdet ihr am ehesten anziehen? Was hat euch daran am besten gefallen? Ihr könnt natürlich auch gerne sagen, welcher euch gar nicht gefallen hat oder was ihr gerne anders machen würdet. Ja, lasst es mich einfach wissen. Ich bin echt gespannt. Und ansonsten sehen wir uns wie immer im nächsten Video wieder. Wenn ihr jetzt aber noch mehr sehen wollt, ich habe auf meinem Blog tientricks.de noch 2 extra Looks. Die habe ich geshootet und die findet ihr in dem Blogpost, den ich euch ebenso unten in der Infobox verlinke. Da stehen auch nochmal alle Regeln zum Gewinnspiel. Und ansonsten sehen wir uns dann am Sonntag wieder mit dem Blog und mit den Behind-the-Scenes-Aufnahmen zu meinem Nike-Shooting. Bis dahin. Tschüss. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.